Ja, liebe Jutta-Freunde, heute ist Samstagabend, nicht mehr im Wald. Heute Abend haben wir 33 Gäste und es gibt Fondue, alles ist bereit, Rochon auf dem Tisch, Käse ist auch alles bereit. Oh, ich mach schnell einen Kaffee bevor es losgeht. Oh, der Samstagabend ist im vollen Gang. Zum Geburtstag, viel Glück, zum Geburtstag, liebe Daniel, zum Geburtstag, viel Glück. Zum Geburtstag, viel Glück, zum Geburtstag, viel Glück.